Die Rache der Sachsen ist brutal. Wir hier feiern Feste mit Supergästen, ihr bestenfalls CSD mit schwulen Lästen. Die Briten sind in Sachsen nicht gewachsen. Nicht ein im Hochofen, die Feuerlobby ließ sich mit dem Bösen ein. Erneuerbare Energie ist am Gelösung sein. Bald werden die Sachsen ihren Namen in Blut über die grünen britischen Landschaften schreiben.